Ingo Neuhaus ist ein US-amerikanischer Schauspieler. Leben Neuhaus wurde 1969 als Sohn von James Neuhaus, einem Veteran der US-Army in Karlsruhe, geboren. Nach seinem Schulabschluss besuchte er die United States Army Airborne School und die Ranger School. Danach wurde er Mitglied des 1 Stone Ranger Battalion. Er spielte erstmals 1991 in dem Film Die Ballade vom traurigen Kaffee mit. Filmografie 1991 Die Ballade vom traurigen Kaffee 1994 Party of Five 1994 Beverly Hills 90.210 1994 Emergency Room Die Notaufnahme 1995 The George Venn Show 1996 The Rock Fels der Entscheidung 1996 Rose Ann 1997 1997 Jack im Auftrag der Irre 1995 zu 1997 L.I.S.A. Der Helle Wahnsinn 1997 L.A.R. Confidential 1997 X-Factor Das Unfassbare 1997 Buffy im Bann der Dämonen 1999 Sliders Das Tor in eine fremde Dimension 2001 CSI Vegas 2002 Second String 2003 Scraps Die Anfänger 2004 Melkow mittendrin 2013 Southland 2013 Zeit der Sehnsucht 2015 The Comedians 2012 als Bopf 1 person phase sp extreme